Die neue CD von Tommy Romero ist da. Der Gentleman of Rock'n'Roll präsentiert heiße Songs aus seiner neuen EP. Crazy Little Lover, Hey Little Queenie, Until the Morning Comes. Eigenkompositionen gespickt mit Klassikern wie Rooster Rock und My One Desire. Worauf wartest du? Hol dir jetzt die brandneue EP von Tommy Romero.